Oh, geil. Oh, der hat die Waffe, die ich so mochte. Geil. Oh, ich hab da ein bisschen Angst. Welche Map nimm ich denn? Die. Geil. Und? Oh, jetzt wird gefiegt. Warum hab ich da Gänsehaut? Ich weiß nicht, warum hab ich da Gänsehaut. Ich hab gar nicht mehr... Wer bin ich denn? Hier. Ach, mit weh springe ich? Ah ja, stimmt. Da war ja was. Digga, ab, rein, zack, zack. Und es geht los. Scheiße, Digga. Oh mein Gott. Ich hab... Ich bin so raus aus dem Game. Ab, zack, zack, rein, in die Olga, Digga. Oh, boah, boah, boah. Ich muss noch von Just Chatting auf, äh, Dings wechseln. Auf Brawlhalla oder wenn es das gibt. Oh mein Gott. Ui, Mashallah, Digga. So, jetzt. Ja, moin, Digga, ja, moin. Rein in die Olga. Ding, dack, zack, zack, zack. Boah, damit kann ich mich ja mega wegficken, Alter. Ja, da ist es. Da ist es, Marcel. Da ist es. Das ist der, Alter. Geil. Nein. Nein. Nee, aber nein, das ist nicht die Waffe, die ich, äh, halt sonst machen wollte. Ah, scheiße. Scheiße, Digga. Nein. Oh mein Gott, oh mein Gott, Digga. Wichtig, Alter. Ja, nein, nicht wichtig. Ocean Man, take me by the hand. Wichtig für mich. Deep into the land. Rein in die Olga. Rein in die Olga. Nein, ich hab nicht mal Zeit, dich irgendwie anzupackert. Rein in die Olga. Alter, willst du nicht? Junge, ich wollt grad sagen, willst du nicht ficken? Ja, hast du getan. Zack. Ja, moin. Oh mein Gott. Ich mach so zack und ich hab's einfach nicht getroffen. Nein, das ist halt auch keine Lucia. Digga, komm. Ich hab doch, du hast eh ein Leben mehr als ich. Hände hoch. Okay. Zack, zack, weg mit dem. Wutz, ich passen. Oh ne. Ja, aber Marcel, das sieht zwar gleich aus. Ist aber leider nicht die Waffe, die ich... Aber die ist auch schon stark. Ja. Ja, du hast gewonnen. Roll, Lady. Ach, scheiße, Digga. Ja, ich hab gedacht, ich wär Marcel geboren. Digga. Scheiße, ich hatte... Oh, zack, zack, zack. Nein. Oh mein Gott. Zack, Digga. Ah, Bruder. Boah, ich geb dir so... Geil an. Nee. Geiße, Digga. Ich hätte früher auswählen sollen. Oder früher angreifen sollen. Ah, Bruder, muss los. Moin. Ja, Moin. Geile Scheiße. Nein. Geile. Oh mein Gott, hab sie gelegt. Oh. Oh mein Gott, hab sie gelegt. Oh. Two seconds later. Ja, Moin, Nigga. Ja, Moin, Nigga. Ja, Moin, Nigga. Ja, Moin, Nigga. Oh mein Gott, oh mein Gott, Nigga. Oh, scheiße. Ja, ich habe noch mehr. Ja, ich habe noch mehr. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Nein! Uhhh! Das fand ich gut. Ja, das ist einfach gut. Egal. Ja, warum? Du musst wohl hier runterkommen, na? Schade? Oh Gott! Scheiße! Komm, hab ich dir gegeben! Okay, jetzt... Jetzt muss ich hier zwei Leute ficken. Äh... Monetarisierung? Was? Nee, glaub ich noch gar nicht noch. Ach, Digga! Rein da! Rein in die Augen, Alter! Oh, Digga! Das bist du Tobias, glaub ich. Was? Oh nein! Scheiße, Digga! Bam, bam, bam! Ui! Memo! Spaß! Was ist das denn für eine Scheißdrohne da? Ui! Alter Junge! Das kickt ja anders! Sooo... Shit, Digga! Ui! Digga! Digga, das kommt so vor, als würde ich mich selber nicht steuern. Ah, ich kann doch einen guten Angriff machen. Den Typen mag ich. Bam! Scheiße! Scheiße, Digga! Warum bin ich der Typ mit den wenigsten Bläden? Muss mir das jemand sagen? Nein! Was ich schon am Anfang am meisten geboxt habe. Digga, ich werde jetzt von hinten genommen, oder was? Ich nehme dich so, wie es geht. Oh oh! Ich habe Kasim Brocken gerade nochmal getötet. Uuuu! Weg mit dem! Weg mit dem, Digga! Weg mit dem! Ui! Digga, scheiße! Boah! Da habe ich dich weggefebbert! Digga! Boah! Ich werde hier gerade von zwei... Ich werde gesandwiched werde ich. Ja, wir sind halt zu dritt, ne? Dann ist das halt so. Oh, Digga! Was habe ich denn hier? Bam! Oh shit, Digga! Eine Jolle! Boah! Boah! Aber ich habe immer noch zwei Leben. So ist es nicht. Ich bin da mit am meisten Leben sozusagen. Boah! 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 So ist es besser! Digga! Scheiße! Ja, wo gehe ich denn hier? Ich habe irgendwas... Digga! Ich habe irgendwas gedrückt! Oh mein Gott. Wichtig, wichtig, wichtig! Und Kasim Brocken! Ah, Kasim Brocken... Wollte... ...will uns kämpfen lassen, Marcel! Kasim Brocken will uns kämpfen lassen. Weg mit dem. Wir haben ihn jetzt alle gleich Du bist noch gelb, er ist orange Und ich bin noch weiß Oh Baby, wichtig, wichtig, wichtig Digga Alter Junge Komm Richtig, richtig Komm, mach das jetzt mal, Digga Och Och Digga Mann ey, ich treffe die Scheiße hier nicht Ah, jetzt bin ich gerade der Typ Mit den meisten und wenigsten Leben Ich würde sagen, wir ziehen uns mal Ein bisschen zurück Und lassen die beiden erstmal kämpfen Obwohl, ja Digga, scheiß drauf Ich will nicht der sein, der als erstes ausscheidet Oh, oh, Marcel hat Ordentlich was einstecken müssen Aber Digga, oh, scheiß, ich wurde ordentlich getroffen Oh, bin ich, nein, ich springe aus der Map Okay, Marcel wird es nicht mehr schaffen Ich bin auch, ich habe auf die falsche Person geguckt Und bin aus der Map gesprungen Marcel wird es nicht mehr schaffen Ich hätte es sonst noch geschafft Ich habe es safe geschafft Scheiße, Digga Oh nein, wir haben jetzt alle drei die selten Person Willst du mich verarschen? Bro Digga, scheiße Du springst einfach schon aus der Map Oh Mann, Alter Scheiße, Mann Also, nur so zur Info Garth and Broken ist der Gelbe Ich bin der Grüne Und Marcel ist der Blaue Oh, oh Nein Nein Oh Alter, ich dachte, ich falle da runter Arca's and Broken wollte mich mitholen Ich habe als erstes eher so gedacht Mach diesen hier halt Und Spiel auf Leben Aber Ja, das kann jetzt nicht wahr sein Das kann jetzt nicht wahr sein Alter, Junge, dass ich Nein Oh Ah, nein Oh, wow Das Ach Mann Weil auf einmal sich das andere nach oben bewegt hat So Der auch mal ein Glück So, wir müssen eigentlich zusammenarbeiten Weil er hat zwei Leben Wir haben nur beide ein Leben Alter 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 Komm, weg mit dem Brot, Spaß Nein Nein Oh, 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 oh Er ist raus Jetzt gibt es noch ein Eis gegen den Eins Und das Problem ist, er hat zwei Leben Und der hat einen Leben mehr als du Also muss aktivieren Vorsprung, weil er hat halt zwei Leben Aber wir müssen halt einfach taktisch vorgehen Einfach taktisch Ah, das war jetzt einfach Freize, Digga Oh, Mann, ey So eine Scheiße Rein in die Olga, Digga Rein in die Olga, sag ich euch Digga, so eine dumme Scheiße Nein, er wäre jetzt selber untergezeichnet Geil, geil, wichtig, wichtig Wichtig Wer ist runtergefallen? Wichtig Kann auch was werden Okay Wir gehen rein Wir gehen rein Hat genau die gleiche Waffe wie ich Und Ab in die Olga Boah, du bist schon rot Nein, rein, rein, rein Wichtig Und Scheiße Das war's Oh, Baby, ihr Scheiße Oh, mein Gott Halt, ich bin schon fast auf Level 2 mit der Smoke weed everyday Abonniert diesen Kanal Um nichts mehr zu verpassen Abonniert diesen Kanal Für den Support Abonniert diesen Kanal Klingt auf das letzte Kack-Video Abonniert diesen Kanal Null Null